Herzlich willkommen zum Zusammen im Zentrum. Heute ist der Arthur Baldauf, Professor für Betriebswirtschaft der Uni Bern, unser Gast. Herzlich willkommen, Arthur. Vielen Dank. Du hast mir vorher beichtet, dass du selber auf LinkedIn gar nicht unterwegs bist. Wie kommt das? Puh, das hat eine lange Geschichte. Der Hauptgrund ist, dass ich finde, dass das zu viel Zeitaufwand ist. Ich habe zwar ein Profil, das ist schon 15 Jahre, ich war wahrscheinlich einer der Ersten, die schon LinkedIn hatten, aber ich habe es nie betrieben. Das Profil hat mir meine Mitarbeiterin eingerichtet, aber mir ist es zu mühsam, da ständig Informationen hinaufzugeben. Und wenn man dabei ist, dann sollte man eine aktuelle Information haben und das ist mir einfach schlicht zu viel Aufwand. Aber du hättest eigentlich viel zu berichten. Ihr seid ja sehr ein aktives Institut. Ja, wir sind aktiv, aber bei LinkedIn ist ja oft auch Selbstdarstellung und auf die verzichte ich dann. Und was sagst du, du tust dich engagieren für Startups, also für junge Nachwuchstalente, die in der Wirtschaftswelt sich etablieren wollen. Was empfiehlst du ihnen? Wie sollen sie ihr Netzwerk pflegen? Also denen sage ich selbstverständlich, sie sollen alle möglichen Social-Media-Kanäle nutzen, unter anderem genauso LinkedIn oder was immer es gibt. Für die ist es wichtig, dass die natürlich